Tag, liebe Freunde der großen Spur. Heute habe ich einmal eine PIKO V200 bzw. Baureihe 221 vor meinen FAD-Wagenzug gespannt. Dieses Modell der Baureihe 221 von PIKO unter der Bestellnummer 37461 ist auch hier wieder die digitale Soundversion dieses Modells. Und auch dieses Modell ist mit zahlreichen digitalen Licht- und Soundfunktionen ausgestattet, die wir uns im Anschluss einmal ansehen werden. Natürlich finden wir unter der F0-Taste das Freilicht-Spitzensignal, das sich einschalten lässt und dann auch entsprechend in Fahrtrichtung wechselnd umschaltet. Wir haben unter der Taste F2 ein Signalhorn. In dieser Version ist die Lokomotive nur mit einem Signalhorn ausgestattet. Es gibt hier also keine Hoch- oder Tiefversion, sondern lediglich dieses eine Signalhorn abzurufen. Unter der Funktionstaste F5 finden wir eine Führerstandsbeleuchtung, die zuschaltbar ist und die entsprechend auch je nach Fahrtrichtung den entsprechenden Führerstand 1 oder 2 beleuchtet. Mit der Funktionstaste F6 lässt sich eine Maschinenraumbeleuchtung aktivieren, die hier auch sehr schön die Maschinenraumimitation, die plastisch nachgebildet ist, entsprechend ausleuchtet. Mit der Funktionstaste F7 lässt sich der Rangiergang und das Rangierlicht einschalten. Man kann das Rangierlicht vielleicht sehen, wenn man auf den ersten Wagen hinter der Lok schaut. Der wird dann entsprechend hell beleuchtet. Das heißt, hier ist also das Spitzenlicht dann auf beiden Führerständen oder Führerstandseiten aktiviert. Unter der Funktionstaste F8 finden wir den sogenannten Lokführergruß, das heißt, das Spitzenlicht wird entsprechend einmal auf- und abgeblendet. Abblenden und wieder aufblenden. Somit ist es hier möglich, wenn sich zwei Fahrzeuge entgegenkommen, entsprechend einen Lokführergruß mittels Beleuchtung auszuführen. Unter der Funktionstaste F9 finden wir dann die rote Zugschlussbeleuchtung, in dem Falle hier an Führerstand 2 aktiviert, da die Lok ja gerade in Fahrtrichtung geschaltet ist. Wenn ich einmal den Rückwärtsgang einlege, dann sollte jetzt auch entsprechend die rote Zugschlussbeleuchtung am Führerstand 1 zu sehen sein. Man sieht sie auch. Ich schalte mal wieder um auf die normale Fahrtrichtung. Und jetzt haben wir wieder das Freilichtspitzensignal am Führerstand 1. Mit der Funktionstaste F10 lässt sich eine Führerpulsbeleuchtung aktivieren, die natürlich im Moment aus dieser Kameraperspektive nicht ersichtlich ist. Aber jetzt kommt mit der Funktion F11 wieder eine Funktion, die sichtbar ist. Wir können hier eine entsprechende Fahrwerksbeleuchtung hinzuschalten. Man sieht es auch am Lichtschein direkt auf das Schotterbett aus und wieder ein, sodass wir hier also dann auch zu Wartungszwecken im Original das Fahrwerk beleuchten können. Unter der Funktionstaste F12 ist dann die Zugheizung zu aktivieren. Und mit aktivierter Zugheizung wird auch dann der entsprechende Rauchgenerator für die Zugheizung aktiviert. Es ist der mittlere Rauchgenerator, ein klassischer Säutedampfentwickler, der uns hier den Heizkesselabdampf entsprechend simuliert. Bei Deaktivierung erlischt der Sound und entsprechend auch die Rauchentwicklung des Dampfheizkessels. Die Funktionstaste F13, die
schaltet uns die Handbremsfunktion ein. Hier deutlich hörbar mit einem entsprechenden Kurbelgeräusch. Und wenn ich jetzt den Drehregler in Richtung Fahrt stelle, kann ich das gerne tun. Aber da die Lok mit angezogener Handbremse steht, tut sich hier also nichts. Das heißt, hier gibt es auch direkte Auswirkungen der Handbremsfunktion auf die Fahrfunktion der Lokomotive. Ich stelle den Handregler wieder auf 0. Bei Deaktivieren der Funktionstaste wird die Handbremse wieder gelöst und die Lok wäre jetzt wieder im fahrbaren Zustand. Mit der Funktionstaste F14 besteht die Möglichkeit, eine Bahnhofsdurchsage zu aktivieren. Achtung, an Gleis 5, ein Zug fährt durch. Ich wiederhole, Achtung, an Gleis 5, ein Zug fährt durch. Und mit der Funktionstaste F15 ertönt ein Schaffnerpfiff zur Abfahrt. Unter F16 ist die Soundfunktion des sogenannten Abschlammens abzurufen. Das war das Geräusch des Abschlammens. Mit meiner Steuerung ist es aktuell nicht möglich, die Funktionstasten 17 bis 20 zu aktivieren, aber wir finden da unter der 17 die Möglichkeit, einen Kompressor hinzuzuschalten. F18 wäre die Kraftstoffförderpumpe, F19 die Speisepumpe und F20 das Vorwärmgerät. Die Funktionen ab 21 sind dann die F21 das Kuppelgeräusch, hier also hörbar, wie der Haken über die Kupplung geworfen wird. Unter der F22 ist die Funktion des Gruppenschalters abzurufen. Unter F23 finden wir das Ablassen der Druckluft. Bei F24 ist es möglich, das Besandungsgeräusch der Antriebsräder zu simulieren. Die Funktionstaste F25 verbirgt das Öffnen und Schließen der Führerstandstür. Und die Funktionstaste F26 lässt uns das Öffnen und Schließen der Maschinenraumtür hören. Unter F27 ist es möglich, einen Lautstärkeregler zu aktivieren. Das heißt, hier hat man die Möglichkeit, die Lautstärke in verschiedenen Stufen über den wiederholten Tastendruck entsprechend lauter oder leiser zu stellen. Und die Funktion F28 ist der sogenannte Tunnelmodus oder Mute-Betrieb. Das heißt, hier wird also der Sound entsprechend langsam ausgeblendet und lässt sich dann entsprechend auch bei nochmaliger Betätigung wieder langsam einblenden. So, kommen wir jetzt zu den Motorsoundfunktionen. Das Original dieser Lokomotive ist ja mit 2 Maschinen ausgestattet und deshalb sind auch in diesem Soundprojekt 2 Motoren realisiert. Das heißt, ich habe die Möglichkeit, unter der F1 den Motor 1 zu starten. Nein, das war jetzt eine Fehlfunktion, weil ich jetzt einmal mein Lokhandy umschalten muss.
Aber jetzt bin ich in der richtigen Funktionstastenebene und kann entsprechend über die Taste F1 den Motorsound aktivieren. Mit der Funktionstaste F3 wird jetzt der zweite Motor gestartet. Jetzt sind also beide Motoren in Betrieb gesetzt und jetzt ist es auch möglich, mit der Funktionstaste F4 die beiden Turboverdampfer zu aktivieren, die dann entsprechend den Abgasrauch der beiden Dieselmaschinen simulieren. Das Ganze dauert jetzt einen kleinen Moment, bis die beiden Verdampfer die entsprechende Betriebstemperatur erreicht haben, um dann uns die entsprechende Abgasfahne anzuzeigen. Für mich ist es jetzt schon möglich, die Abgasfahne entsprechend zu sehen. Ich weiß nicht, ob die Kamera in der Lage ist, das aufzunehmen, aber aus beiden Abgasstutzen ist auf jeden Fall schon eine Rauchfahne zu entnehmen.